Salut zusammen, guten Morgen miteinander. Ich sehe noch komplett verschlafen aus. Frisur ist on point, wirklich. Das ist genau meine Frisur, das ist genau mein Ding. Und ihr fragt euch wahrscheinlich, sind wir in die Vergangenheit gereist oder was ist hier los? Ja, ich brauche die Legria-Kamera, das ist so eine alte Kamera, die ich immer brauche, um einen Vlog zu machen. Und ich nehme euch heute mal mit, was ich hier am Tag mache. Zuerst, was wir noch machen, ist jetzt gerade Tennis spielen ein bisschen, für mich alleinig. Und dann, was wir noch machen, ist, heute Nachmittag kommt der Mark Galaxy. Ja, und heute Morgen habe ich mir so eine fresh, fresh Sprachen lernen. Babbel. Also eine geile Milchschnitte gegönnt. Zum Morgen fertig gegessen, mir schnell parat gemacht und bin jetzt 5 Minuten gefahren hier zum Tennisplatz. So, und dann gehen wir jetzt mal einfach ein bisschen ein paar Bälle schlagen, oder? Ich spiele alleinig, es ist absolut niemand da, sie alle in der Ferien, könnt ihr kotzen. Und für die Leute, die sich vielleicht noch fragen wegen dem Tennis, ich habe erst dieses Jahr angefangen mit Matchen. Dementsprechend bin ich noch R9. Die Kamera, die kann man wirklich irgendwie aufstellen, es funktioniert immer so. Urgeile Perspektive. So. Und so Gefühl, jeder Mensch, der Tennis spielt, ist Fan von Roger Federer. Mir geht es natürlich nicht anders. Man kennt ihn, Uniqlo-T-Shirt. Mein Herz schmerzt immer noch ein bisschen vom Wimbledon-Final. Ja, aber eben in dem Fall tue ich die Kamera einfach mal ein paar Orte her platzieren. Und dann spiele ich jetzt ein bisschen hier gegen die Wand. Ja, let's go. So, jetzt habe ich hier ein bisschen gegen die Wand gespielt, vorher eine Rückhand. Jetzt machen wir so ein paar, ja, üben wir mal so ein paar Trick-Schöttchen. Zuerst mal so ein bisschen der zwischen den Beinen. Bau nix. Komm in meine Stadt, ich bring den Vibe back. Lagerfeld, Flow, alles Vintage. Ihr macht alle nichts mehr Neues, Kodak. Bring den Vibe back. Rolex. Komm in meine Stadt, ich bring den Vibe back. Jetzt ein paar Bälle gegen die Wand gehauen hier. Und jetzt geht's auch mal richtig hin. Ja, es ist geiles Wetter. Kommt ein geiler Tag heute. Nice. Und wie wir alle wissen, ein bisschen Sport am Morgen vertreibt den Kummer und die Sorgen, oder? Komm bitte, halt deine Schnurren an. Früher, wenn noch jeder YouTuber so Legria-Vlogs gemacht hat, dann haben wir immer so gesehen, oh, Digga, die Aussicht hier. Oh yeah. Und dann ist so eine geile Musik oder so. Ja, und nein, ist morgen weitergegangen. Ja, und heute Morgen passiert wahrscheinlich hier nicht mehr viel. Ich habe noch einen kleinen Videodreh mit dem Markus Galaxus. Und sonst ist heute wahrscheinlich ein absolut langweiliger Tag. Aber es ist auch mal ein Legria-Vlog-Tag und das muss man doch feiern. So, meine Damen und Herren, ich bin back im Auto von meiner Mutter. Das ist nicht mein Auto. Ich bin absolut broke, ich bin Student, ich kann mir so etwas nicht leisten. Und ich gehe jetzt den Markus Galaxus abholen und ich will nicht länger noch in dem Auto reinhocken, ohne dass die Klimaanlage läuft, weil es ist ungefähr in dem Auto gegen die 80 Grad. Also Saunagänger sind hier willkommen in dem Auto. Also wirklich. Ich lasse das Auto jetzt auch nicht mehr, ist noch nicht mehr weiter. Good old times, wirklich. Ja, nur, ist nur, wenn man sie sieht. So, ich sehe es. Der Markus Galaxus ist jetzt am Start und er kann es nicht fassen. Das muss man machen. Das macht der Lionel eben immer, wenn er die Kamera Das muss man machen. Wenn man die Kamera sieht, dann muss man einfach mal so nachgehen. Hey, das ist ja der hure weit Winkel. Ja, Das ist ich ja muss jetzt heftig. eben auch wieder mal einen Vlog machen mit dieser Cam. Du hast noch eine? Ich habe noch eine, ja. Aber wir machen jetzt das Mega vs. Gob Video. Das kommt wahrscheinlich der am Sonntag. Und ja, das wird ein geiles Video. Es wird ein mega nice Video, schaltet ein. Wir waren gerade noch auf entspannt im Coop gewesen und ich bin überhaupt nicht mehr gewarnt, einfach so die kleine Kamera vorzunehmen und zu vloggen. Ja, Hey, das du ist bist hier ungewohnt. schon im Bild. Hä? Ja, das Das ist ist wirklich wahr, crazy, das ja. Aber das Typische, aber jeder sagt, wenn er die Kamera wieder ausprobiert, so, oh, da ist mega viel noch im Bild. Hä? Da, guck mal, du bist noch im Bild. Ist immer noch im Bild, und jetzt? Du bist immer noch im Was, Bild. bin ich immer noch im Bild? Und jetzt? Nee, immer noch in der. Ich glaube es nicht. Nein, die Kamera ist wirklich der Wahnsinn. Der Viertelblut Wahnsinn. Absolut voller Blutwahnsinn. Ich sitze heute am Morgen um hier. Sieht nicht mehr so verschlafen aus, aber hier, da sehen wir ihn, der verschlafen ist. Der Markus Galaxus ist komplett am Abchillen hier. Wir filmen jetzt gerade unser Video hier, Migo vs. Go. Man sieht hier die Cookies. So noch im Bild. Warte mal. So, du bist noch im Bild, Alter. Ich glaube es auch nicht. Was würdest du sagen, was ist besser? Welcher Cookies? Migros. Nein, ich weiß nicht, wir haben es auch nicht probiert. Ich weiß nicht, wie Coop-Cookies schmecken, aber ich weiß echt, dass Migros-Cookies Schagusel, Digga, sind. Wie? Truck aussehen, Digga. So sieht es ungefähr aus, wenn wir da am Filmen sind und du, hey Alter, du bist da noch im Bild. Was? Bin ich da? Bin ich jetzt wirklich im Bild? Du bist im Bild gewesen, ja. Alter, crazy. Und so sieht es aus, wenn wir filmen. Absolut scheiße in dem Zimmer. Ich habe schon 2 Jahre lang eine Renovation versprochen auf meinem Kanal. Ja, mal ist noch nie gekommen. Ah ja, stimmt, ja. Die kommt, ist noch versprochen, die kommt noch. So wie Videos beim Edotrixie-Kanal. Oder bei Mr. Elia. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute machen wir das Klassikerformat. Das Format, das ihr erfunden habt in der Schweiz. Mein Video haben wir jetzt fertig gedreht. Wir sitzen schon ein bisschen hier am Chillen, die ganze Zeit am Warten auf das. Ja, also chillen kann man dem nicht sagen. Es ist natürlich das Brainstorming für mein Video. Ja, okay, das machen wir. Ja, wir warten jetzt, dass ein paar Story-Antworten einkommen. Wir haben so eine Instagram-Story gemacht, das kennen eben nur so Influencer. Divigiano. Wem Monsieur F Das machen immer so die Influencer-Leute, so komische Stories, wo sie in die Kamera reden. Für mich ist das eine absolute Überwindung gewesen, die erste Story zu machen, wo ich so drin muss schnurren. Ich dachte, Digga, ich bin mir so blöd vorgekommen am Anfang. Story, wo du drin musst schnurren. Nein, eine Story, wo ich mir so selber filme und sage, yo Leute, das ist ein Video online gekommen, dann habe ich mich zuerst blöd gefühlt. Aber jetzt geht's, aber das erste Mal, als ich das gemacht habe. Aha. Ja, nein, kenne ich nicht. Das ist bei mir schon immer, Gut. schon, Das als ist immer so- ich deutsche Videos habe gemacht habe, war immer das Angenehmste gewesen. Schon? Immer so im Zimmer so, Ey Leute, was geht? Jo Leute, neues Video ist jetzt online. Es war aber richtig real und authentisch gewesen, glaube ich. Oder? Ich glaube schon, ja. Ja. Aber eben mit der Lehrer hat er dann auch noch gevloggt auf seinem alten Kanal. Du hast auch einen, oder? Ja. Ja, auf dem neuen Kanal habe ich auch schon mit der gevloggt. Aber darum haben ja viele geschrieben, mach mal wieder so einen Oldschool-Vlog. Ach schon? Ja! Aha, sind Es viele haben wirklich geschrieben. Leute geschrieben, darum abonniert mich, weil dann kommt einfach der geile Vlog als sie. Der Ausgang ist dort. Ah, der Ausgang ist jetzt sogar noch auf dem Bild. Das ist MyLOL. Das ist Ist beste der geilste Kanal auf Kanal, YouTube. was es gibt, ja. Das ist wirklich Ey, nice. ich kann es nicht fassen, aber ich bin hier noch im Bild. Wann machst du das 200 Abo Special? 200 Abo Special, das ist geplant, aber Was machst du als 200 Abo ich bin Special? gestresst. Ich mache ein Special, und zwar, wie weit geht der Weitwinkel von der Legria? Also, hier Also das sehen wir mich noch. Experiment. Ja, und was hast du vor uns? 16'000 Abo Special. Ah, 16'000 mache ich nicht. Vielleicht mache ich dann wirklich das 20'000 Abo Special. Schon? Vielleicht. Was gibt's denn? Dann gibt's dann Pornhub-Account? Ein Pornhub-Account, ja. Oder vielleicht tue ich auch mein Badewasser verkaufen. So wie die Belle Delphine oder Ah ja, wie heisst. die, ja. Badewasser. Und dann machst du aber auch so auf Insta so Posts, wie du in der Badewanne bist. Nein, das würde ich dann nicht machen. Nee. Nein, nur das Badewasser verkaufen, aber es nie posten. Okay. Was labern wir für Beine? Auf jeden Fall habe ich natürlich so gewohnt, wie ich bin, Vlogs, ja moin, so gewohnt, wie ich bin, Vlogs zu machen, die Kamera vergessen und jetzt gucken wir hier im Markt zu, wie eine ASMR ist. Nein, Spaß beiseite. Wir sehen uns nochmal, wenn ich daheim bin. Kannst du jetzt noch einen Sound einfügen, wenn ich hier schnell drin Doch, machen wir, ja. Okay. Und, schmeckt? Divigiano. Ich hätte es gerade vorher gesehen, ich habe die Kamera leider absolut vergessen. Ich habe es nicht mitgenommen, weil ich nicht mehr gewohnt bin, Vlogs zu machen. Bin ich blöd oder was? Dann habe ich mit meinem Handy schnell etwas kurz gefilmt, auf Krampf. Jetzt bin ich hier auf dem Pennyboard unterwegs. Bin ja schon lange nicht mehr gewesen, by the way. Gehen wir noch ein bisschen da runter. Ich gehe jetzt gerade noch zum Sir Vlog. Ja, tun wir jetzt noch da runter ein bisschen ausklingen. Der Nachmittag mit dem Mark Galaxy war sehr, sehr nice gewesen. Es war wirklich sehr, sehr chillig gewesen und mit ihm Videos aufzunehmen, es ging a pleasure, always a pleasure. Grüße gehen raus an der Stelle. Sali? Ah, hallo. Ja, moin, hat einfach kein Wort mehr. Die Kamera hat noch so. Abonniert meinen Kanal. Ja, checkt ihn mal aus. Also, ist auf jeden Fall ein Auschecken wert. Sir, wie lange, meine Damen und Herren? The one and only. So, jetzt ganz auf Oldschool-Basis. Wie viel Mal ich das in dem Vlog schon gesehen, ich weiß es gar nicht. Ja, wir sind jetzt noch ein bisschen unterwegs hier mit dem Velo, dass es noch ein bisschen Content gibt, oder? So ein Ding ist das. Ich bin jetzt hier ein bisschen auf dem Pennyboard. David auf seinem Drahtesel. Komm, ich fahre jetzt auf YOLO. Holy shit, ich fahre mit auf der Straße. Ist das fast ein Thumbnail wert? Ich fahre mit auf der Straße. Oh yeah, meine Damen und Herren. Auf der Lega sehen wir es einfach absolut nicht. Aber es ist eine geile Aussicht, kann man sich geben, oder? Da ist noch die Flammenkuchen im Ofen, schießt eigentlich absolut an. Hast du Zum Glück Hunger? habe ich den rausgenommen. Ah, hast du rausgenommen? Ja, ich habe ihn vergessen fast. Meine Damen und Herren, hättet ihr gerne Flammenkuchen? Seid ihr eher Team Pizza oder Team Flammenkuchen? Die Sonne ist mittlerweile schon untergegangen, es ist schon relativ kalt, aber ich hoffe, euch hat der kleine Vlog gefallen. Es war schon mal ein bisschen Oldschool-Sache gewesen. Ich habe einfach die Kamera aufgenommen und einfach ein bisschen gefilmt, ein bisschen die lustigen Sachen zusammengeschnitten. Ich hoffe, es hat euch auf jeden Fall gefallen. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Auf dem Kanal kommen sicher noch mehr solche einfach Oldschool-Lehrer-Vlogs und sonst kommen einfach Livestream-Highlights und so weiter und so fort. Und einfach Sachen, die ich Bock habe, kommen auf dem Kanal. Und ich würde sagen, checken noch den Sir Vlog aus. Okay, er hat viel dazu zu sagen. Nein, Spaß beiseite. Ich wünsche noch einen schönen Tag und Absolut kein Bock auf das. Ciao zusammen. Is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. Ich könnte die Katze hier nämlich den Köder.